Spachtelmasse raus. So. Und gebe dann den Harter zu. Verhältnis 1:30. Das kommt ungefähr hin. So. Okay, danke. Jetzt drucken wir das ein bisschen in die Ecke. Ziehe das ab. Ja, steht wirklich. Weil der steht aber nicht tief, gell? Schwarz kommt nur nicht mehr raus. Da vielleicht noch. So, sieht doch recht gut aus. Gut. Ja, jetzt haben wir das, spannen wir das um den Schleifbock rum und schleifen es. Jetzt nehmen wir das Nassschleifpapier und ziehe das Ganze noch ab. Das ist schon recht gut war. Bin ganz überrascht.
sieht man fast nichts mehr. Okay, jetzt brauchen wir ein bisschen Wasser. Okay, gut.